Logos. Die Bibel, ein Buch wie so viele und doch noch viel mehr. Bringt Leben im Geist, doch bleibt für den Blinden leer. Die Bibel, inspirierte Schrift vom Allerhöchsten, hat Worte zur Freude und zum Trösten. Die Bibel enthält Wahrheit und Gerechtigkeit, bleibt aktuell bis ans Ende der Zeit. Dein Wort berührt die Herzen so vieler Menschen, überwindet Verbote, Verfolgung, Mauern und Grenzen. Dein Wort setzt Menschen frei, wiegt schwer wie Blei. Dein Wort ragt auf wie ein Turm, bringt Hoffnung und Ruhe in den Sturm. Ich bin berührt von dem, was du schreibst. Mehr als etwas, mit dem du die Langeweile vertreibst. Fasziniert, wie du Wunder an Lehre reißt, durch Prosa und Poesie auf deine Schönheit verweist, dieser Welt deine Gerechtigkeit verheißt und deinen Kindern Flügel der Freiheit verleihst. Ich sehne mich nach deinem Wort, nach deinem Herzen, diesem friedvollen Ort. Ich will dein Wort probieren, extrahieren und für mich paraphrasieren, will die Tiefe der Bibel mit der Höhe multiplizieren und durch mein Herz dividieren. In der guten Exegese die Gefühle vom Verstand selektieren und mit der Brille des Glaubens addieren. Meine Liebe zur Bibel so tief wie das Meer. In meinem Herzen ein Feuer, es brennt so sehr. Meine Liebe zur Bibel, glänzend wie ein Sternenmeer, sie zu verstehen, mein größter Begehr. Meine Liebe zur Bibel, sie wiegt ja so schwer. Vertraue dir mehr als einem riesigen Heer. So sprich mit deinem Wort in mein Leben hinein. Lass mir Gnade zuteil, wie den Jüngern den Wein. Sprich mit deinem Wort in mein Dunkel hinein, lass dein Licht über all meinen Schatten scheinen. Sprich mit deinem Wort in mein Herzen hinein. Lass mich als Kind in deinen liebevollen Armen sein. Musik.